habe nun Philosophie, Juristerei und Medizin, leider auch Theologie, durchaus studiert, mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun, ich armer Tor, und bin so klug als wie zuvor und sehe, dass wir nichts wissen können. Es will mir schier das Herz verbrennen. Bin hier umgeben von meinen Büchern und Experimenten und habe doch nichts, nichts erreicht in all den Jahren. Hier soll ich finden, was mir fehlt? Soll ich vielleicht in 1000 Büchern lesen, dass überall die Menschen sich gequält und dass hier und da ein Glücklicher gewesen? Bücher allein nützen nichts. Wir müssen auch Erfahrungen machen. Nur ich war immer hier, in dieser dämmerigen, alten, staubigen, vermaledeiten Kammer. Das ist deine Welt. Das heißt eine Welt. Ach, unsere Taten selbst, so gut als unsere Leiden, sie hemmen unseres Lebens Gang. Schränken wir uns denn selbst ein? Haben wir die Freiheit zu entscheiden, was wir tun? Sind wir es selbst oder leiten die Götter unsere Pfade? Ich bin ihnen ferner, als ich immer dachte. Den Göttern gleich ich nicht, zu tief ist es gefühlt. Dem Wurme gleich ich, der den Staub durchwühlt. Aber gibt es nicht doch einen Weg, mich ihnen anzunähern? Zu neuen Ufern lockt ein neuer Tag. Es sind Wege, die vom Irdischen hinausführen in eine andere Welt. Aber was man nicht nützt, ist eine schwere Last. Kann ich doch Wissen erlangen, das noch keiner hatte. Aber was bringt's? Wer kann mir sagen, was nach dem Tod kommt, wenn ich es nicht selbst erfahre? Wenn ich dieses Gift nun trinke, dann wird mein Schmerz auf dieser Welt nicht mehr sein, dann werde ich nicht mehr sein. Ich bin bereit zu gehen, das alles, euch alle hinter mir zu lassen, in neue Sphären einzusteigen und den Göttern mich zu nähern. Der letzte Trunk sei nun mit ganzer Seele das festliche Urgruß dem Morgen zugebracht. Welch tiefes Summen, welch ein heller Ton reißt mit Gewalt das Glas von meinem Munde. Verkündigt ihr dumpfen Glocken schon des Osterfestes erste Feierstunde? Die Botschaft höre ich wohl, allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind. Und doch an diesen Klang von Jugend auf gewöhnt, ruft er auch jetzt zurück mich in das Leben. Erinnerung hält mich nun vom letzten, ernsten Schritt zurück. Die Träne quillt. Die Erde hat mich wieder.